kommt doch nicht durch den Schnee. Some people are rich like you wouldn't believe. Hey, that's not normal. Some people don't have what they need to survive. Hey, that's not normal. Some people are forced to sell their bodies for sex. Hey, that's not normal. Some people spend their lives fucked up on drugs. Hey, that's not normal. Some people hate people who are LGBTQC. Hey, that's not normal. Some people hate people from different countries. Hey, that's not normal. Some people hate people of a different color. Hey, that's not normal. Some people hate people for the religion they follow. Hey, that's not normal. Some people kill animals so others can eat them. Hey, that's not normal. And the bits that they can't eat, perhaps they can wear them. Hey, that's not normal. Some animals are born to die in laboratories. Hey, that's not normal. Some animals are born to perpetual captivity. Hey, that's not normal. Some people think progress comes from competition. Hey, that's not normal. Some people think happiness is found in possessions. Hey, that's not normal. Some people drink themselves into a state of oblivion. Hey, that's not normal. To escape from a world that's increasingly alien. Hey, that's not normal. Some people buy houses as an investment. Hey, that's not normal. And they live off the earnings of the poor sods who rent them. Hey, that's not normal. The idle poor, we scorn and despise them. Hey, that's not normal. Yet the idle rich, we aspire to be like them. Hey, that's not normal. Some people have to choose between food and heating. Hey, that's not normal. Half of the world is dying from overeating. Hey, that's not normal. The pensionable age is getting higher and higher. Du verschwendest ja Speicherplatz ohne Ende. Ich habe genügend, das ist nicht das Problem. Ahoi Leute, schön, dass ihr wieder dabei seid. Ich bin Atze der Buschpirat und heute nicht alleine unterwegs, sondern mit dem Sascha von Wild Hikes TV. Und ja, wir sind hier im schönen Tirol unterwegs. In welcher Gegend sind wir denn hier, Sascha? Oberhalb vom Heiterwanger See. Okay. Also im Bereich Plansee, Heiterwanger See. Okay. Ziemlich weit. Ja, also richtig schön. Wir haben jetzt, ja, wie lange sind wir gelaufen? Eine gute Stunde? Sowas in etwa. Sind jetzt hier auf so einem Art, ja, nennen wir es mal Hochplateau angekommen. Richtig schön. Wir schauen jetzt gerade hier ein bisschen, wo wir unsere Lagerplätze aufschlagen werden, weil der Boden doch hier sehr steinig ist. Mal gucken, ob wir da Heringe reinbekommen und was wir für Aufbauvarianten sprengen. Notfalls sprengen wir uns irgendwelche Löcher in den Boden und legen uns dort rein. Dann haben wir morgen früh auch Trinkwasser, weil es soll ja morgen früh irgendwie regnen anfangen. Und ich würde sagen, ja, tun wir nochmal verschnaufen und dann gucken wir mal. Dann starten wir. Und dann starten wir. Tipptopp. Akkuschrauber, ich sag's immer. Ey, du wirst lachen. Für die Heringe von meinem Wohnwagen habe ich das. Ja? Ja gut, das sind solche Dinger. Okay. Ja,
so dick. Okay. Und die sitzen da alle immer klopf, klopf. Ich habe mir einen Adapter geholt für einen Akkuschrauber. Zup. Das ist natürlich auch nicht schlecht. And cut down the trees. Hey, that's not normal. While capitalism brings the world to its knees. Hey, that's not normal. Some people don't give a toss about the environment. Hey, that's not normal. Yet we elect these fuckwits as the heads of our governments. Hey, that's not normal. The ice caps are melting, we can't stop what we started. Hey, that's not normal. And we've used nearly half of our last 100 harvests. Hey, that's not normal. Food banks and homelessness are part of society. Hey, that's not normal. And yet we do what we're told by those in authority. Hey, that's not normal. I don't know if we can change the world. Ja, also bei mir ist heute wieder altbewährtes nach dem letzten Reinfahren mit der Hängematte. Wieder der niederländische Biwaksack. Da drin habe ich diesmal nicht den Carinthia Schlafsack, sondern einen günstigen aus dem Decathlon mit 5 Grad Komforttemperatur. Da müssten wir heute Nacht eigentlich mit hinkommen. Neu ist jetzt, dass ich den Biwaksack erst einmal befestigt habe mit den Heringen, weil ich hier drunter diesmal jetzt die Sünmat außen habe. Und zwar passt die genau in die Schlaufen rein. Das ist nämlich ganz gut. Und da hoffe ich mal, dass heute Nacht auch nichts verrutscht. Und ja, wollen wir hoffen, dass es dicht ist. Hast du warme Socken dabei? Natürlich habe ich warme Socken dabei. So Leute, das Wetter, irgendwie dieser Wind, der auch teilweise von der anderen Seite kommt, da war ich mit dem Aufbau nicht zufrieden. Ich habe jetzt mir vom Sascha mal seine Trekkingstöcke ausgeliehen und habe jetzt hier mal so ein Lean-To mit ein bisschen, wie sagt man da, so abgeschrägten Seiten mal gebaut. Das möchte ich mal testen, weil ich auch mal mit dem 3x4 Tab diesen Aufbau mal machen möchte, weil da kann man dann die Seiten bis ganz nach unten ziehen. Dann ganz normales Setup, Synmet, die 7er, den Defense 4. Die NVA-Zeltbahn, die nutze ich jetzt einfach mal so ein bisschen so als zusätzlichen Windschutz. Da hinten liegt mein ganzes Zeug und jetzt gucken wir halt einfach mal, wie die Nacht wird. Wir sind gut gelaufen, also schön ruhig. Eigentlich hat das gerade meine Frau mit Auto gebracht. Was? Ich mache jetzt keinen Schwenk. Fahren wir das Auto weg. Dann auf die Tour. Auf die Tour. Wegschieben. Hört man es nicht. Ja, wie so die Tradition, Leute, will, gibt es jetzt natürlich noch eine kleine Geschichte, eine kleine Tourengeschichte. Sascha, was war das Krasseste, was wir beide bisher erlebt haben? Waren wir auch mal in einem kalten Loch? Nein, wir sind immer im kalten Immer im kalten. Also Tirol, Leute, ich glaube die Geschichte, das muss die werden, wo wir uns das erste Mal getroffen haben. Ja, spannend. Wir haben uns kurz geschlossen, wir machen eine Tour, eine Winterübernachtung. Winter? Nee, ja doch, es war Winter, aber es lag kein Schnee. Es war der 30. oder? Ich weiß nicht, ja. Oder der 31. Es war frostig. Ja, es war Silvester, also Ende Dezember, kurz vor Silvester. Genau, das war 1 oder 2 Tage vor Silvester. Genau, ich glaube der 30. war das. Und ich kann mich noch daran erinnern, gut klar, mit Sascha habe ich getroffen, wir haben uns gleich top verstanden, war gleich, glaube ich, Sympathie da, hat echt Spaß gemacht. Die 10 Euro gebe ich dir gleich. Hat mir nicht 50 ausgemacht. Und ich werde es nie vergessen, also schönes Tirol, ja, wir sind an dem Halterwanger See entlang gelaufen. Es war so wie hier eigentlich, es war grün, die Sonne hat geschienen und ich habe mir gedacht, schön, so am nächsten Morgen aufwachen, die Sonne weckt uns, ja, weil die Temperaturen waren natürlich kalt. Und dann biegen wir da hinten an dem See um diese Ecke und ihr müsst euch das so vorstellen, wie falscher Weißabgleich in der Kamera, wenn alles so blau ist. Ja? Es war alles grün und da war da hinten so ein kleines Loch und das war blau, eisig blau, eiskalt. Und ich sage zum Sascha, wo gehen wir hin? Und er sagt, ja, dorthin. Und das war, wie war es denn dann? Das war krass, gell? Das war krass, ja. Minus 18. Sowas, ja. Also wir haben viel Feuerholz gebraucht.
Wir haben viel, genau. Und das Problem war, dass wir nicht genau wussten, ist es jetzt trockenes Holz, weil es ja total gefroren war. Also ich glaube, es war wie das Feuer ja auch, also es hat nicht wirklich so richtig gut gebrannt. Ich glaube, das war einfach wirklich nass und dann gefroren. Und es hat sich angefühlt, also Klick abgebrochen. Du warst nie ganz sicher. Du musst immer nachlegen. Immer nachlegen. Ja. Morgens war im Biwaksack bei mir Eis, ganze Eiszapfen. Kondenswasser gefroren. Mann, und er hier, ja, Mr. Frühaufsteher. Wir haben im Stockdunkeln um 7 Uhr morgens das Lager abgebaut. Oder was? 7 oder halb 8? Ja, du wolltest ja abbauen. Ich wollte mich noch ein bisschen hinsetzen. Im Dunkeln. Ah, das war herrlich. Das war wirklich herrlich. Ja, aber übel war, dass du die Finger nicht mehr bewegen konntest. Das war so schnell an den Fingern, so kalt. Ja. Und auch so die Schuhe, dass die so kalt gefroren waren. Das war wirklich echt heftig. Aber man muss dazu sagen, dass es nachts war das richtig, richtig schön, weil durch die Feuchtigkeit in der Luft haben sich überall an den Tannen ja diese Eiskristalle gebildet. Also das war wirklich so ein Eiskristallmeer. Gerade wenn man dann... Oh! Der Wecker klingelt. Zeit für Sandmännchen. Fast. Bald. Ich habe da hinten eine GoPro stehen, die gerade so eine Zeitrafferaufnahme macht. Die muss ich jetzt gleich holen gehen. Also dieses Eiskristall, das war schon krass. Das war wirklich Traum. Ja, du hast doch noch in deinem Mini-Snackpack geschlafen. Ja, genau. Also einfach nur Biwaksack auf der Elefantenhaut mit Schlafsack-Isomatte drin. Boah, das war echt zapfig. Nach der Nacht konnte ich auch nicht mehr verstehen, dass alle den auf YouTube beloben. Also es war wirklich kalt, aber es hat trotzdem richtig Spaß gemacht. So Leute, wir haben jetzt lecker gegessen. Bei mir gab es Kartoffeln und ein bisschen Würstchen mit Brot. War soweit echt ganz lecker. Ich bin satt für die Nacht. Sascha, wie war es bei dir? Super. War ein bisschen scharf, aber angenehm. Und lasse, die nächste Bestellung kommt. So sieht's aus. Und ja, wir werden jetzt den Abend hier ganz gemütlich am Feuer ausklingen lassen. Machen hier ein bisschen so sibirisches Feuer. Das heißt lange Baumstämme, die wir nach und nach reinschieben. So richtig eiskalt ist es nicht. Also der Wind hat auch nachgelassen. Ich denke, das wird eine ganz gute Nacht und genau, jetzt werden wir die Zeit aber ohne euch verbringen und in diesem Sinne, bis morgen dann. Ciao. So, Schweigen war lang genug.
So, guten Morgen Leute. Ja, die Nacht ist vorüber. Ein bisschen hat es geregnet. Ja, ein bisschen, ja. Aber nicht arg viel, man hat es nachts mal ein bisschen Tröpfeln gehört. Ansonsten, ja, ziemlich bewölkt, wobei die Sonne, die bricht, glaube ich, so langsam durch. Vereinzelt blaue Wolken, sieht ganz nett aus. Wir werden jetzt hier noch eine Runde gemütlich frühstücken, ja, und dann den Heimweg antreten. Genau. Soweit hat alles geklappt. Hoffen, dass es trocken bleibt. Genau, war mal wieder eine schöne Nacht in Tirol. Und sie war wärmer wie sonst. Und sie war wärmer wie sonst. Genau, also das hat wunderbar gepasst mit dem Defense 4. Tipptopp, würde ich sagen. Gut, dann auf zum Frühstücken. Genau. Der Survival-Speck. Ich habe den immer in der Tüte noch drin. Also passiert nichts. Und meiner ist auch immer leer meistens. Some people are rich like you wouldn't believe. Hey, that's not normal. Some people don't have what they need to survive. Hey, that's not normal. Some people are forced to sell their bodies for sex. Hey, that's not normal. Some people spend their lives fucked up on drugs. Hey, that's not normal. Some people hate people who are LGBTQC. Hey, that's not normal. Some people hate people from different countries. Hey, that's not normal. Some people hate people of a different color. Hey Leute, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Gebt mir doch einen Daumen nach oben, wenn es so ist, und wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao. Religion they follow. Hey, that's not normal.